Menschheit Menschheit vor Feuerschlünden aufgestellt, Ein Trommelwirbel dunkler Kriegersternen, Schritte durch Blutnebel schwarzes Eisen schellt, Verzweiflung nach den traurigen Gehirnen, Hier Evas Schatten, Jagd und rotes Geld, Gewölk, das Licht durchbricht, Das Abendmahl, Es wohnt in Brot und Wein ein sanftes Schweigen, Und jene sind versammelt zwölf an Zahl, Nachts schreien im Schlaf sie unter Ölbaumzweigen, Sankt Thomas taucht die Hand ins Wundenmahl.